Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HS01. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HS01 komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oftmals sind es verschmutzte Filter oder ein blockierter Motor, die zu diesen Geräuschen führen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden kommen, die die Funktion deines Geräts beeinträchtigen könnten. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Filter oder Motor, je nachdem, was du findest. Zuerst musst du den Dyson HS01 sicher öffnen. Achte darauf, das Gerät vom Stromnetz zu trennen. Entferne die Schrauben, die das Gehäuse halten, und hebe das Gehäuse vorsichtig ab. Achte darauf, keine Kabel zu beschädigen. Jetzt kannst du den Bereich inspizieren, wo die Geräusche herkommen. In den meisten Fällen liegt das Problem beim Motor oder den Ventilatoren. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe, ob er blockiert ist oder ob sich Schmutz angesammelt hat. Mit der Pinzette kannst du vorsichtig eventuelle Rückstände entfernen. Wenn du den Motor ersetzen musst, trenne die Kabel sorgfältig, indem du die Anschlüsse nach und nach abziehst. Achte darauf, dir zu merken, wo jedes Kabel hingehört. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor oder Filter ein, indem du ihn an die entsprechenden Anschlüsse wieder anbringst. Stelle sicher, dass alles fest und sicher sitzt. Wenn du das Gehäuse wieder schließt, achte darauf, dass alle Schrauben wieder richtig eingesetzt werden, um eine sichere Verbindung zu gewährleisten. Überprüfe zum Schluss, ob das Gerät nach der Reparatur normal funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, die Filter deines Dyson HS01 regelmäßig zu reinigen und zu wechseln, um eine optimale Leistung zu gewährleisten. Zudem solltest du das Gerät nach jeder Benutzung gründlich reinigen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.